Leute, was geht ab? Herzlich willkommen zu einer neuen Reaction hier auf meinem Kanal. Heute mal was ganz anderes. Und zwar nicht RMX Diego und nicht Baba Memes oder was weiß ich, was noch demnächst für Reactions auf diesem Kanal hier kommen werden. Sondern etwas ganz anderes, ja. Etwas ganz anderes. Und man sieht schon in der Aufnahme, wir reagieren heute auf Kazazi, Me Against the World und Endlevel. Produziert das ganze Ding ist von Starbeats und JMB Beats. Offizielles 4K-Video. Können ihr auch. Hier habe ich nochmal kurz kommentiert gestern. Wir können hier nochmal kurz gucken. Me Against the World jetzt streamen. Endlevel jetzt streamen. Hier sind die Lyrics auf Instagram und Spotify. Gibt es den Bruder natürlich auch. Beats. Von Starbeats, JMB Beats, Text, Lyrics, Kazazi, Mix Master, Kazazi, Cover und Thumbnail, Too Wild, Video Directed, Video Editing und Video Grading. Auch alles von ihm selbst. Ja, Leute, ich würde sagen, wir starten direkt rein in Kazazi, Me Against the World und Endlevel. 16 Minuten Brett. Let's fucking go. Gib ihn! Es ist me against the world, ich ziel mit meiner Stimme und ich schieße mit dem Verse von dem Leben abgeturnt, von dem Leben krass verstört. Ich war kurz mal weg, muss was erzählen, also hör mir zu, Bruder. Ich hab mich zurückgezogen, brauchte eine kleine Pause. Keiner versteht mich, Mann, ich traute keinem Feinde glauben, dass sie mich jetzt runterkriegen. Doch du weißt, ich spuck auf diese Hunde. Frieden ist das Ziel, doch Freunde nahmen mein Vertrauen. Ich komm nicht klar, wie können Menschen so falsch sein? Alle haben große Fressen, doch sie kennen nicht die Wahrheit. Ja, ich kämpfe seit Tag eins, doch keiner sieht hier den Hustle. Es ist me against the world, weil keiner hilft dir im Struggle. So viele wollen mir was einreden, dass ich es nicht schaffen werde. Ihr Hurensöhne würdet nur ein bisschen Hustle sterben. Ich hasse die Gesellschaft und ficke das System. Doch wenigstens kann ich mit meiner Stimme was erzählen. Fast keine Freiheit mehr, doch immerhin die Künstlerfreiheit. Und lieber Gott, lass bitte alle meine Brüder frei sein. Verliere die Kontrolle, weil es wird mir alles zu viel. Hab ein Ziel, deshalb mach ich Musik, yeah. Ich hab Texte geschrieben, während sie auf Partys gingen. Sie feierten und ich schaute, wie meine Parts jetzt klingen. Ich wollte krass abmischen, hab's mir selber beigebracht. Ich hab's mir bewiesen, damit jeden Blender klein gemacht. Ich steh mit meinem Namen, Kazazi steht bis zum Tod. Stell besser keine Fragen, Assassin am Mikrofon. 24/7 Hustle, ich bin back in best form. Ich hab meine Vision, Brother, Mucke ist mein Mentor. Wann warst du da für mich, als ich einmal geblutet hab? Du scheißt auf mich und ich war für dich wie ein Bruder da. Nach der Freiheit und der Liebe, ja, ich such danach. Leider erfolglos, doch vielleicht werd ich ein Superstar. Kann so viele nicht erkennen, Mann, weil es haben sich so viele Brüder krass verändert. Glaub mir, ich kenn das, sie ficken dich mental, weil sie gönnen dir gar nichts. Sie wetten, dass du fällst, Mann, meine Mucke bangt hart, während du am Plan warst. War ich am Akano, machte einfach mal ein paar Tracks krass. Menschen haben keine Sinn und keine Sicherheit und pennen auf der Straße. Doch sie denken lieber nur noch drüber, wie man gendert. Alle wollen Bands fahren, machen nie auf Gangster, doch sind alles Blender. Könnte ich mal den Tag treffen, aber was von Abstechen, aber was von Ticken, nennen sich dann Rapper. Fick auf die Gesellschaft und auf die Trendcharts. Alles voller Plastik, wie bei dieser Kylie Jenner. Eines Tages Rapstar, ja du weißt, ich geb Gas. Wenn ich eines Tages gehe, ja dann als Legende. Wird mich nie verändern, ja ich bleib ich selber. Alle heulen rum und sagen, rap mal härter. Doch ich gebe keine Fick und mache nur noch was ich will. Und Motherfucker mache nur noch was mir jetzt mein Herz sagt. Und ich habe nichts vergessen, die Ice kommt Vendetta. Diese Menschheit ist weg, darum trug ich ein Bandana. Lass mal deinen Rap, sag mal bitte, wer bestresst. Du wirst direkt weggefetzt, weil ich bleibe Bester. Yeah. Hallo Deutschrap, ja du wurdest grad gefickt. Folge Träumen voller Freude und fick euren Massenshit. Und jetzt soll noch ein Hurensohn sagen, Kazazi kann nicht rappen. Me against the world und Bastard, ich lass dich brennen. Ey, ich muss ehrlich sagen, Me against the world von ihm ist einer der geilsten Tracks von den beiden, muss ich ehrlich sagen. Bei Endlevel sage ich zwischendurch mal wieder was zu, zwischen den Parts. Weil das, wie gesagt, ist ein 16-Minuten-Ding insgesamt. Und
Endlevel geht 12 Minuten. Aber was ich jetzt schon mal sagen kann, ist stabiler Text auf jeden Fall, während ich mir den Track da gegeben habe, gestern, vorgestern. Habe ich halt mir auch gleichzeitig dazu die Lyrics gegeben und ich muss sagen, ey, die Lyrics sind anders stark, vor allen Dingen im zweiten Track, also bei Endlevel, muss ich ehrlich sagen, die Lyrics sind anders wild und vor allem bei Me Against the World finde ich auch diesen Double Time Part gerade, fand ich diesen Double Time Part gerade sehr, sehr geil, sehr, sehr geil. Und ich muss ehrlich zugeben, ich feiere die Mucke, die er macht. So, ich habe mir gestern auch noch ein bisschen andere Tracks von ihm angehört. Zum Beispiel Oktober, Oktober 2. Wenn Gott es so will. Wie heißt der andere Track? Genau, Rockstar Life und Dreamer habe ich mir gestern gegönnt. Und ich muss ehrlich sagen, geile Tracks auf jeden Fall. Kann man nicht meckern bei. Aber genug gelabert, wir machen weiter, weil ich glaube, es kommt noch ein Part, wenn mich nicht alles täuscht. Und dann kommt Endlevel. Wenn nicht sogar jetzt schon Endlevel kommt, I don't know. Ich glaube, jetzt kommt Endlevel. Aber ich finde alleine die Beat von dem ersten Track schon geil, Alter. Also ein bisschen Chill-Vibes, bisschen so. Fühle ich, feier ich. Endlevel, jawoll. Rein da. Boah, ich feier ja das linke Auto, ne? Oh, geil. Kasasi am Mike, Deutsche geht unter, lass sie allein und lass Heuchler verhungern. Karis am Bouncen, läuft es mein Bruder, pass lieber auf, denn ich feuer auf Putas. Nehme mir Zeit und ich schreibe die Texte nach Spiele, dein Life und ich scheiße auf Relevanz. Fick dich mein Leben lang, ficke dein Leben lang, höre nie auf, Nutte, bis dann dein Schädel platzt. Denken, dass sie Popsänger sehen können, alle nicht singen, alles nur Korklager Bitch. Und sie wissen, dass jede Zeile ein Volltreffer ist und sie wissen, dass es bei mir keine Flowfehler gibt. Ich bin wieder back und ficke diese Szene, keine glaubte an mich, doch ich fighte und ich besserte mich. Ficke denn so wie dieser Pandemic-Shit und ich werde eine Legende, das ist Endlevel Bitch, ja. Alle wollen so wie Gentlemen singen, aber treffen keine Töne, alle wack, wie sie klingen, mit sie ficken deine Gegend. Die voller Opfer sind und alle meine Jugos waren am Bullets in einem Penner-Gesicht. Alles Palaver, es wird ein Rapper gefickt. Und ich starte jetzt ein Flow aus der Kartille hier mein Leben. Schreibe Texte, lass sie lachen, diese Pisser, deutsche Rapper ist eine Note, Bruder. Und du weißt, ich bange die Bitch, also lad nach. Meine Bratans aus dem Balkan, gib mir Pumpshots, ich kille anders. Dummer Bastard, mach jetzt sich auf krass, Mann. Deine Junkie-Mucke ist einmal nur Kater. Strofa, was Coca, Indila, bin andere Liga, Bitch, ist ja widerlich. Labern alle was von Kilos und am Sofa. Hatte mein Ziel, ich ziel auf die Fakos. Wollte niemals Krieg, doch Krieg immer, hey Bro. Ich wollte nur Peace, kein Peace von Louis Vuitton. Ich wollte nie viel, gefiel der Masse nicht so. Doch egal, was mal ist, ja, ich schaff das. Bitch, warum machen diese Rapper einen auf Satan? Ist meine Augen blau, weil ich ein Motherfucker bin. Deine blau, weil ich gebe die Uppercuts im Ring, yeah. Spotify Playlisten, sie wieder mich an. Stehe vor Kuchen, TVs, Türe, ja mal wieder mit Gun. Und was ich bei dir scheiße find, ist die Betonung. Glaub ich, deswegen hau ich deinen Kopf gegen Betonung. Glaublich an. Also, erster Part sehr, sehr geil gemacht. Ich feiere tatsächlich auch die Lichtverhältnisse da mit dem flackernden Licht im Hintergrund. Ich feiere das voll. Auch, dass er auch die beiden Autos da stehen hat. Wobei ich das linke mehr fühle als das rechte. Weil ich glaube, das rechte war Mercury, wenn ich das richtig erkannt habe. Also ich glaube, so ein alter Mercury war das, glaube ich. Ich bin schon wieder gegen mein Mikrofon gekommen. Scheiß drauf. Also ich glaube. Also wie gesagt, das ist jetzt nur meine Vermutung. Ich glaube, das rechte Auto ist einfach Mercury. Und das linke ist, glaube ich, ein älterer Impala. Bei der linke sah mehr aus nach einem Impala und der rechte sah wirklich eher aus wie ein, so ein Mercury, so ein alter. So ein alter 64er Mercury. Also jetzt vom Heck her. Ich weiß jetzt nicht, wie der von vorne aussieht. Und bei den anderen weiß ich jetzt auch nicht. Aber ich muss ehrlich sagen, alleine die Reime sind geil und der Beat gibt mir halt miese San Diego Apocalyptic Endgame Vibes. So vom Beat her. Ich weiß nicht, vielleicht können mir da die meisten zustimmen, die hier das Video gucken, aber der Track gibt mir miese Apocalyptic Endgame Vibes. Und ich muss ehrlich sagen, Mashallah, diese Tracks, Bruder.
Vor allem der erste Part gerade, aber ich habe den Track ja komplett gehört. Ich kann nur sagen, ho. Vor allem der kommende Double Time Part. Oh, hey, ja, Bruder, verliebt. Verliebt in diesen Song, Bruder. Als erstes, was man eigentlich machen müsste, ist sich YouTube Premium holen und sich das Ding runterladen und dann im Dauerloop laufen lassen. Müsste man eigentlich wirklich machen. So einfach als Ehre, so erstmal die Streaming-Zahlen pushen. So, wir gehen weiter rein in den zweiten Part. Let's go. Aber ich will mal gleich gucken, dass ich irgendwie genau stoppe, wenn man die Autos gut sieht. Weil vielleicht kann ich dann sogar erkennen, was das für Autos sind. Weil das interessiert mich jetzt, was das für Autos sind. Doch, der rechte ist ein Mercury. Ja, es ist ein Mercury. Der linke ist. Der linke sieht ein bisschen aus wie ein Charger von hinten. Aber das ist dieser Chevrolet. Oh, wie heißt denn das Auto? Chevelle SS, irgendwie so? Heißt der so? Ich glaube, Chevrolet Chevelle SS heißt der. Oder Nova SS hieß der, glaube ich. Chevrolet Nova SS hieß der. Ich weiß auch gar nicht, wofür das SS bei Chevrolet Chevelle Nova und sowas stehen soll. Ich glaube, Super Sport oder so. Ich habe keine Ahnung, aber auf jeden Fall, das soll der wahrscheinlich sein. Oder noch älterer Impala. Weil den ältesten Impala, den ich kenne, ist von 64. Und den habe ich hier sogar als Modell stehen. Deswegen, ich habe keinen Plan, was das für Autos sind. Kasasi, wenn du dieses Video hier sehen solltest, dann kannst du ja mal reinschreiben, was das für Autos sind. Weil mich interessieren halt Autos und. Ja, ich glaube, das reicht eigentlich schon als Begründung. Weiter geht's, let's go. In den zweiten Part. Das ist ja immer noch nicht der zweite Part. Jetzt müsste gleich der zweite Part kommen. Let's go. Zerfick diese Szene, du kriegst einen Stich in die Kehle. Schlage dir Bitch in die Zähne, bis du aufgibst, ich zerlege. Rap alle Shrimp, krieg paar Schläge. Von Jugos, du Huso, bin on fire wie Uso. Nenn mir einen Sinn in deinem Leben, der Teufel nimmt deine Seele. Und aus dem Nix kommt Probleme. Du Snitch kriegst Bitch, du frisst die Clips, du bist nicht sick, was für Ehre. Ja, Bratte, Hip-Hop, mein Leben. Dein Life ist Absturz, ich mach's kurz, du bist ein Peach. Ich werd Legend wie Rick Ross und Pele. Wieso sind Peach bloß am Reden? Wir hier nur kiffen und schweben, wie widerlich, mach Shisha. Hits nur für scheiß TikTok-Gerede. Bist du mich ekel? After fick ich dein Leben, wenn du real. Sag mir du Hund, warum die Whistles dann fake sind. Ja, ich piss auf die Playlist, die voll sind mit Rip-Off-Drake-Hits. Machen auf Selfmade ich traurig, was für ne Bitch, wenn man's Jay ist. Digga, ich mache Changes, Kasasi ist jetzt dein Favorite. Kill of Raps, bitte Facts, guck wie ich Deutschrap's Bayfick. Also ich fand den Einsatz gerade ja übelst geil. Jetzt müsste ich eigentlich mir kurz die Lyrics aufmachen, damit ich ihn wiederfinde. Warte mal, ich mache mal ganz kurz hier die Lyrics auf von Endlevel. Ich schau mal ganz kurz, weil das der ist im zweiten Part. Da hier. Den Part fand ich ja gerade übelst geil, ne? Hier disst du mich ekel. Hafter fick ich dein Leben. Allein dieses die Betonung von ekelhafter, so dass man erst, dass er erst dieses Ekel genommen hat, kurze Pause und dann Hafter für den zweiten Satz so gesehen. So gesehen wäre das ja praktisch gesehen, disst du mich ekel, dann wäre hier so gesehen frei und dann Hafter fick ich dein Leben. Ich feier, ich muss ich ehrlich sagen, Textaufbau ist sehr, sehr geil. So, wir machen weiter mit dem dritten Part hier von Endlevel. Schuhe sind Mamex, hol die DYDS, Digga, was für VIP, kein ein Talk hat und ihr bleibt liegen. Ihr wolltet den Krieg, kein Frieden, werd die Szene dirigieren, um dass ich
ich's bis hier schaffte, muss ich hasseln und viel riskieren. Digga, nur ein Schuss, just do it, mach nicht auf Tupac. Du bist ein Hundesohn, kämpf um den Thron und boxe Sultan blutig, ah. Und was der Preis von deinem schwulen Schuh ist, ist mir egal, was einfach zählt, ist, dass der Schuh am Fuß ist. Yeah, Balkanacke, Alpha-Jacke, krasser Hustle, fette Deutschrap. Will Flair den Bastard klatschen, anstatt tanzen, rappen läuft jetzt bald. Vor der Türe ein paar Impala stehen und dazu noch Balkan-Groupies, Bratte Impala stehen. Ein kleiner Junge in seinem Kinderzimmer hat deinen Traum, gib niemals auf, es war so bitter, Dicker. Fast keiner glaubte an meinen Traum, doch ich traute mich hier raus, keiner gönnte und sie machten noch mehr Auge als ein V. November 2016, sitz im Auto von meinem Fußballtrainer, hörte Raff und dachte mir, so was für geile Mucke, Digga. Und wegen meinem Bruder später wurde ich dann Rapper. Grüße an Silas, bis heute haben wir uns hier nicht verändert. Freunde wurden Feinde und ich habe gelernt, ich geh meinen eigenen Weg, du kannst keinem deine Lage erklären. Keiner versteht dich, einsam im Käfig aus Gold, doch hab hiermit jetzt einfach meinen Namen für ewig. Motherfucker, hab den Colt unterm Sitz, ich werd Gold und damit mit der Mucke Nutte, guck mal wie mein Flowhost zerfickt. Seid ihr stolz auf mich? Ich rede von Kasasi-Level, ob ihr wollt oder nicht. Hunde, so nicht lade meine Gun und Ballerpatronen auf diese gammelige Szene. Ficke jeden Rapper, habe es jeden bewiesen. Du kleine Nutte, keiner kann noch etwas sagen. Motherfucker, werde eine Legende eines Tages. Ich hab Hunger, mache meine überdimensionale Zerfickung. Neben Bayern, Groß an Zani, was laberst du, Nutte? Du hast keine Chance gegen mich in einem Battle. Hunde, so nicht lade meine Massaker, ja Baller, grad auf Tata, lauf ich lade nach und bringe deine Nähe. Der Jugo kommt alleine, nehme dich so auseinander. Übertreffe deine billigen Rapper, sie wollen Features und Zeilen. Ich gegen die Welt, so wie ich Tupac führe. Telefonate mit meinen Jugos, ficke deine Mutter, holen uns alles. Wir kommen aus der Gosse, will es schaffen, aber Ziele gebe niemals auf. Ich bin in meiner Welt, sie wollen doch, sie können mich nicht stoppen. Motherfucker, verbrenne die Szene, das ist Endlevel. Für Rapper wie ein Virus, sagen viele die Bullen, aber rennen von den Kribos. Rapper sagen viele, sagen sie machen Millionen, doch sind obdachlos und machen einfach heute nur noch Minus. Penner Rapper hängen 24-7 spiellos. Wannabe Gangster labern von Tonnen oder Kilos. Ficke diese Blender, die noch labern, alles Baller, weil diese Hunde Rapper sind nur Plätze, Videos von Gio. Yeah. Kille alle Rapper, ja ich fick alle, insbesondere sie sind kleine Hunde, so ein Ding, alles macht Klick, Klack, Ping, Ping. Ecke deine Junkie, klicke mit Axt und eine Motherfucking Spitzhacke. Mutterficker, deutsche Rapper machen eine Minute Lieder, sie rappen immer von derselben Scheiße. Ficke diese Hunde und ich fighte weiter, habe 100 Träume, ficke kleine Neider und ich spuck auf Deutschrap. Ey, sehr starker Part, muss ich ehrlich sagen, auch mit den Einspielungen noch von Raf Gamora und Spongy. Zum Beispiel dieses Seid ihr stolz auf mich oder hier das mit dem Kasasi-Level da im Hintergrund noch mit Spongys Stimme so. Boah, Digga, das habe ich halt übel, das feiere ich gerade, ne? Also ich habe es auch gestern noch gefeiert, ich feiere es jetzt immer noch und werde es wahrscheinlich die nächsten Jahre immer noch feiern. Also jetzt mal no joke, ne? Also ich muss ehrlich sagen, man kann sagen, was man will, ja. Und ich glaube, er sagt auch noch sein Alter in dem Track, aber also wenn mich gerade nicht alles durch, kann auch sein, dass ich gerade irgendwie doof bin und ein bisschen komisch bin, aber und irgendwas vertauscht habe, aber ich meine, das Alter von ihm kommt auch noch in dem Track. Und ich muss ehrlich sagen, Bruder, er hat wirklich mit diesem Track einfach die komplette Deutschrap-Szene auseinandergenommen. Jetzt mal no joke, wer will dagegen jetzt noch was sagen? So die ganzen Newcomer, die können einpacken jetzt. Also meiner Meinung nach dem Track hier, wenn die den Track gehört haben, die können einpacken. Die sagen einfach, Damam, okay, ich gehe wieder. Ich werde Schlager-Rapper, ne? Hier, ein auf diesen. Aber jetzt mal no joke. Ich muss ehrlich sagen, Text geil, Beat geil, Video nice, oder verliebt. Weiter geht's, let's go. Der peinlichste Producer, der existiert, lautet Meadow, du wirst gefickt, Bastard, das verspreche ich dir. Doch bevor ich jetzt gleich anfange, Peachko, entspanne dich mal. Bist du ready, Meadow? Okay, hör zu, jetzt fange ich an. Ja, du Hund bist über 30 und in Lügen bist du fleißig. Lässt das über einen 14-Jährigen, ist dir das nicht peinlich? Battles wie ne Kachi, dass er dich mit Farid connected. Du lutscht die ganze Zeit, du bist krank und hast ganz viel Komplexe. Wer will dich Basti noch retten? Du hast ja gar keinen Respekt. Lebe das Fast Life und bin fresh, du bist das Wahrzeichen vom Keks. Sagt es, ich bin abgehoben, weil ich Bandana trage. Eine Frage, wo ist der Sinn wie bei dem Leben von Kalle? Verbreites Lügen, ja, und das einfach auf Clubhouse. Mich juckt es gar nicht, was du so laberst. Ja, ich spuck auf dich. Was ist mehr durch Schaden, Digga? Ich bin auf der Suche, so
Meadows Diagnose lautet Hurensohn. Auch wieder sehr starker Part. Es war jetzt Producer-Diss, aber Digga, nicht schlecht, muss ich ehrlich sagen. Not bad, der Part. Kann man sich geben, Digga. Generell, man kann sich den kompletten Track einfach geben, ne? Das ist halt wirklich einfach ein Track, den hörst du einfach mitten, Digga, den hörst du halt einfach abends, bevor du pennen gehst, Digga, oder tagsüber, oder den ganzen Tag. Oder an die, die keinen Bock haben, solche Mucke zu hören, einfach gar nicht so. Aber dann heult nicht rum, wenn irgend so ein Newcomer-Rapper nichts reißt, ne? So. Ey, gibt gar keinen Sinn, was ich gerade gesagt habe. Juckt mich nicht. Aber yeah, no joke, Digga. Ich muss ehrlich sagen, das nächste Mal, wenn irgendwie was kommen sollte mit Platz 1 irgendwas, ich kenne jemanden, der Platz 1 gehen wird. Hoffen wir alle. Wir hoffen alle, dass der Bruder hier mit den beiden Tracks auf Platz 1 geht. Also no joke, Digga. Und nach diesem Video geht unbedingt rüber, gönnt euch den Track, geht auf Spotify, gönnt euch die Tracks und dann passt das, ne? Links zum Spotify und so, ne, Bruder, hier die Streaming-Links und sowas sind unten in der Videobeschreibung. Und ja, wir machen weiter, let's go. Bratte, der Balkaner da, starte ein Massaker, ganz krasser Plan. Hundesohn, ich gebe Datalab, Schatz, kann von unten nach oben wie Apakazia. Schneide dein Kopf mit dem Katana ab, langsamer Start, dann fangen wir hart. Freunde, wenn Ratten, die dich im Stich lassen, ja, Bratte, nur Mama und Papa waren da. Sparte für mein Rode, Mike, fick da auf den Drogen, Scheiß. Egal was passiert, ich weiß, dass ich immer auf Boden bleib. Fighterstellung wie bei motherfucking WWE. Und egal wie viel mich stoppen wollen, ja, ich geh den Weg. Spitze Facts, für Ficke Brad wollen mich verändern, doch ich gebe keine Fick, okay, alle nennen sich Rapper, doch können einfach gar nichts. Höre deine billigen Lieder, du Nutte und ich kicke weg. Schicke und ich ficke deine Klicke weg. Und ich klinge fresh, meine Klinge fresh. Und ich schneide deinen Kopf ab, Motherfucker, bleibe Killer, Killer, Brother. Einer frische, to the fucking limit check. Labern vom Hip-Hop, aber sagen, dass sie nicht stemmen. Im Tupac und Biggie, kein ein falsches Wort. Und der Sohn, ja, dann schicke ich Jugos. Und die lassen deine Scheiß-City brennen. Plane den Scheiß schon seit 4 Jahren. Hatte nie was zu verlieren, kam von unten nach oben. Von 1,44p bis hin zu verfickten 4K. Damals mischte ich meine Tricks noch mit Dauda City. Abfuck pur, doch hab's durchgezogen, weil ich ein Traum hab, Diggi. Um zu's verstehen, verbracht ich hunderte Nächte, damals lachten sie, heute ich wie diese Hunde verrecken. Während sie Stunden verschwenden, schriebe ich hunderte Texte. Sie waren am Schlafen, während ich mit meiner Mucke zerfetzte und meine dunkelsten Ängste als kleiner Junge verdrängen. Bruder, ich musste zerbrechen, ja, einfach um es zu checken. Brüder mit krummen Geschäften, die sie vor Bullen verstecken. Wir haben viel verloren, aber niemals unseres Lächeln war schon so oft down. Sag, wem soll ich noch trauen? So viel haben mich verraten, dass ich jetzt fast nur noch Gott glaub. Ja, ich hab's bis hier geschafft. Sag mir, was hast du gerissen? Ja, Musik gibt mir so Kraft, um jeden Kampf zu gewinnen. Insgesamt hab ich über eine halbe Mio Streams erreicht. Alles ist möglich, brauche nur ein Mikro. Ich zerreiß die Szene und ich jage deine Leute, hole meine Kanister, verbrenne alles, will alles in Flammen haben, damit denn ich alle bekomme, was sie verdienen. So viel Hunde wollten, dass ich einfach falle. Doch ich gewinne niemals auf, ich kenne keinen, denn sie wollen mich am Boden. Doch ich komme von unten nach oben und ich ficke deine Penner-Rapper. Und ich lade wieder nach und komme wieder nach. Sie ficke deinen Bodyguard vor deine Bude, trete deine Tür rein und zünde deine Gegner an. Ich plane diese ganze Sache seit vielen Jahren. Sie wollen mich stoppen, noch keine Chance gegen mich, ich baller Zeile, Motherfucker, ficke alle diese Junkie-Rapper, die sich jede Nacht einfach nur Hero ballern. Spuck auf diese Hobby-Losen, die kein Leben abonnieren, nicht schon machen, den vergeben alle ihre Zeit, wenn wir nicht finden, gibt es Abakad nach Abakad. Und wenn ich bitte fertig bin, du Hundesohn, dann friss ich auf den Grabstein. Deutsche Rapper alle monoton, sie fangen an zu blasen, wenn sie alle Promo wollen, yeah. Vor wenn ich sehne mit dem Molotov, ich ficke Hip-Hop seine Mutter und ich flow so dope. Underrated, doch ich ficke auf Fame-Bitch, Rapper chillen in der Badewanne, ich im Spaceship. Millionen Bitches, kann ich, ich glaub's alles Fake-Shit. Und ich meine nicht den Rapper, doch ich bin ein Favorite. Alle Penner-Rapper machen auf Gangster mit Heckler. Sagen sie kommen mit 100, am Ende 6 Mann, zerfällt's grad. Touren sie nur jammern im Keller. Labern aus und Touren, aber meine kein Mensch da. Alle reden was von Millionen, die sie besitzen. Ich ficke jeden Blender mit seinem Pader gepflichtet. Ich bin schneller als Billy Gonzalez, ficke deutsche Rapper, alles Bluffer. Sie denken, sie können double timen, aber alle wack. Wieder sehr, sehr krasser Part. Also, ich muss ehrlich sagen, die Parts sind einfach generell geil. Und wie gesagt, der Text einfach sehr, sehr geil. Ich muss ehrlich sagen, Digga, das Ding muss auf die 1. Jetzt, no joke, Alter, das Ding muss auf die 1. No joke. Endlevel und Me Against the World gehören auf die Nummer 1. Weiter.
kann man denn so wie ein Cake betteln? Sag mir, welcher Bastard will ein Rap-Battle? Ja, ich sag so, du fickst meine Mutter, doch wenn man sich traf, hast du Pussy am Wegrennen. Trage Alpha-Jacken, keine Pelzmäntel. Nutte, ich lasse jetzt solchen Rap rennen. In die Leber ein Kick, es wird jeder gefickt. Neue Ära beginnt, das ist Endlevel. Dieser Track ist fast länger als eine Kasimir-EP. Mach mal Fitner, dann siehst du Huso, wie Kasasi dich durchsieht. Immer nachtaktiv, du fließt vor dem Balkan, G, du Peach. Ich disse, wen ich will, ich ficke diese Bastard-Industrie. Yeah, fick die Playlist, Shearing David, schläge mit nem Hammer. Ich zerlege dich, du Kachbar, und entehre deine Mama. Was für Selfmade, schreib mal einen Text ganz alleine. Doch am besten lässt du sein und gehst bei Clans an die Leine. AK-24-7, kenne keinen Stopp. So viele Probleme, keinen Schlaf, es bängt in meinem Kopf. Doch ich will schaffen und als Legende gehen. Bau mir ne Legacy auf in dieser verblendeten Szene. Viele verschwenden ihr Leben und machen einfach nix. Ich war schon immer anders, wie soll Penn dich weiterbringen? Ja, glaub mir, alles wird zerstört, Digga, keiner kann mich stoppen. Es ist me against the world, mache weiter, bis sie kotzen. So viel lachen, doch hab hier mit dieser Opfer rasiert. Denk nicht, das ist das letzte Mal, ja, dass hier sowas passiert. Das war der Anfang, Nutte, das war Endlevel. Bratte immer langsam, man muss doch nicht jeden Trend kennen. Bleib ein treuer Kämpfer, Digga, Kicks bringen mir nix. Nenn mir einen deutschen Rapper, der mit 17 so zerfickt. Keiner glaubte dran, doch ich hatte schon immer diese Vision, du Peach. Deutscher Rap wurde beerdigt, Bratte, Mission complete. Digga, er hat einfach mit 17 die komplette Deutschrap-Szene auseinandergenommen, ne? Er hat einfach mit 17 komplett Deutschrap einmal kurz in den Schatten gestellt. Komplett. Krank. Krank. Krank geiler Track. Beide. Krass. Geil. Leute, wir lassen das Video durchlaufen. Let's go. Geil. Nee, da wollen wir jetzt nicht rein. Digga. Also ganz kurz, Digga. Geiler, geiler Track. Muss man ehrlich mal sagen. Ja. Digga. Also ganz ehrlich, da gehört die 1 direkt zu ihm, Alter. Einfach direkt auf die 1 holen, das Ding. Und dann alles Besten hier. Ich bin sehr hyped auf das Album. Jetzt auf jeden Fall. Weil ich einfach gespannt bin, wie das jetzt wird. Eventuell, wenn ich es schaffe, machen wir dazu sogar eine Reaction. Oder mache ich dazu eine Reaction. Vielleicht auch live, mal gucken. Aber dann höchstwahrscheinlich eher auf Twitch, nicht hier auf YouTube. Aber ich schätze mal, das kommt dann irgendwie als Video bei YouTube online oder so. Und ja, ich würde sagen, das war's mit dem Video. Schaut bei ihm vorbei, unten in der Videobeschreibung verlinkt. Und dann würde ich sagen, haut rein, bis zum nächsten Mal. Bis dann, tschüssi.